Hey Leute, willkommen zu einem neuen Video zu Rocket League. Heute im Video reagiere ich wieder mal auf ein Video. Heute von den tatsächlich sehr, sehr guten Rocket League YouTuber Rocket Sledge. Und zwar hat er ein Video gemacht mit den 30 besten Spielerideen zu Rocket League. Und mir wurde das vorgeschlagen und ich dachte mir, okay, guckst du das jetzt privat an oder machst du halt eine Reaktion darauf? Weil ich habe bestimmt auch ein paar Sachen dazu zu sagen. Link dazu natürlich in der Videobeschreibung. Ja, um direkt schon mal ein paar Ideen von mir reinzuwerfen. Eine Mario Kart Mechanik beim Start. Boostfelder, die anders sind, andere Positionen von Toren, was offensichtlich ist wie andere Rumble-Kräfte. Aber gut, wir gehen mal rein, mal gucken, in welche Richtung das Video geht. Wie gesagt, checkt den Kanal aus. Anyone can type up some proposal or suggestion for a video game, and the Rocket League subreddit has no shortage of those posts. Yep. But personally, I've always appreciated the users that actually make an effort to visually represent their idea, no matter how ambitious it is. Ja, das ist groß. Ein Pinball-Arena, Reifen, die Portale sind und ein Volleyballfeld. Volleyball-Modus gibt es leider nur in Rocket League Sideswipe. Das richtige Rocket League hat es leider nicht. Ideas that have been submitted by the players. Starting with our first section, Goal Explosion. Reddit user Invisible Ink Doodles starts us off with probably the most toxic goal explosion idea ever conceived. Habe ich damals, glaube ich, auch ein Reddit-Video drauf reagiert. So eine What-a-Safe-Tor-Explosion wäre nett. Weiß auch noch nicht, warum das nicht im Spiel ist, weil das ist, also, das kann ja nicht so ultra schwer zu machen sein und es wäre halt lustig. Ich würde es mir kaufen. Wenn ihr diese Torx mit einem Shop hättet, ihr würdet doch zumindest überlegen, die zu kaufen. Weil es einfach eine lustige Idee ist. Es ist einfach gratis Money. Also gut, gratis nicht. Die müssen schon die Zeit investieren, um das zu programmieren. Aber die arbeiten ja eh am Spiel. Die Leute sind eh eingestellt. Das heißt, die stellen ja nicht extra jemanden ein, der nur die What-a-Safe-Tor-Explosion macht. Also von mir aus können die Ressourcen schon nutzen für diese Tor-Explosion. Though commenter Reagiere takes it one step further, saying they want this for when they own goal. Yep, nothing beats being able to what-a-save your own teammate with a goal explosion. Oh, das wäre Powerful lustig. Scent shows us that a simple drawing and a to-the-point description is all you need to convey a great idea. Habe ich auch damals ein Reddit-Video drauf reagiert. In the comments, someone had an even more rudimentary concept that involved the ball hatching into a spider that would then stab nearby cars with its legs. So yeah, kinda like Airstrike, das ist lustig. Just more nightmare-inducing. The truly calculated goal explosion. Oh, yeah, and that'll be $20, by the way. We go back to Invisible Ink Doodles again for a collection of goal explosion ideas that he claims has a bit of a cat theme. First, there's the cat head that he says will be similar to the Jurassic Park T-Rex. Then there are balls of yarn. Das wäre cool, an explosion of cats that Ink Doodles has made sure to indicate would be screeching. To be honest, it is a bit disturbing that this got over 8,000 upvotes. Das zweite ist, also das, weiß ich nicht, aber das wäre Fire. Das wäre eine super Tor-Explosion. Concept involves the ball blasting through the back of the net and into the stands, which one could only assume would end up scrambling any unfortunate eggs in its path. I do like the idea that this would be a speed-based result, though. We already have a few cosmetics that change with your speed, so a goal explosion that varies due to the power of your shot would be pretty cool to see. Wäre halt wirklich super. Eine Torexplosion, die anders aussieht, wenn du 100 km hast, 120 km hast, 80 km hast. Auch da, warum gibt es das noch nicht? Es ist klar, warum es das noch nicht gibt. Du müsstest halt da was ganz Neues programmieren. Rocket League läuft auf einer Engine, die 37 Jahre alt ist. Da ist es dann wahrscheinlich ein bisschen schwer, sowas zu programmieren. Aber es wäre auf jeden Fall eine richtig coole Idee. By the way, auch eine coole Idee wäre, den Abo-Button zu drücken. This goal explosion from Spikes250 looks cool, but is a little confusing. Ja, it's called Smooth Criminal, Daumen and runter. it uses a clip from the song Smooth Criminal, which I can't play here, but I don't think I've ever seen Michael Jackson pull off moves like this. A silhouette moonwalking across the net seems like it would be a more obvious choice to me. Our last two explosions are from Patrick N. This first one floods the map, which fits very well in Die habe ich doch nicht gesehen. Also, in case you missed it, notice how the shark grabs the ball on its way out. This made me think that there could be variants of this cosmetic using different sea creatures like an octopus or a seal that grabs the ball instead. Patrick N's second submission is a goal explosion with a response that changes depending on the placement of your shot. Now, Sonic already has a few goal explosions that do vary a little with shot placement. Das zu sehen macht mich ein bisschen traurig. Das sind so richtig coole Torexplosionen. Und was wir halt kriegen, sind irgendwelche Wobble-Wobble-Effekte. Weil natürlich auch manchmal coole Torexplosionen reinkommen. There would obviously be a lot I could cover in this section if I was to feature content creators and the custom map community. But for this video, I'll be mostly sticking to Reddit submissions by people that don't spend most of their time working on Rocket League content, because those are the only players that can come up with ideas like this. Okay, jetzt kommen wir zu Even Arenen. OP knew this was a wild one, as he included the disclaimer, "Don't do drugs, kids."
Ach, Now, I'm sure this Gravitation. would be a nightmare to play, but the idea of gravity switching between the roof and the floor is an interesting one, to say the least. Yes, for this section, my purpose isn't just to highlight the community's good ideas. No, I believe that even terrible concepts can be entertaining to think about. Es wäre lustig für einen Game Mode, so Gravitationsgedöns könnte man machen. Flesh them out. Case in point, Dark Penguin's Wind Arena. In this game mode, wind physics affect both cars and the ball. It can vary in strength and direction, but fortunately there's a handy indicator to tell you which way it's blowing. Theoretisch hast du ja Wind von den Rumble-Kräften, da hast du ja den Tornado. Das einfach in einer gewissen Form auf einer Map. Das könnte man schon wahrscheinlich auch mit der Engine programmieren. Und für einen Fun-Spiel-Modus wäre das wahrscheinlich ganz lustig. Das Problem ist aber, würde ich das viel spielen? Einen Modus mit Wind? Wahrscheinlich nicht. Ich würde es halt einmal anmachen, 3-4 Runden spielen, dann sagen, ja, okay, gut, reicht mir jetzt. Und dafür müsste Psyonix ja dann eine Woche was programmieren und ich weiß nicht, ob es das wert wäre, ehrlich gesagt, für eine Ressourcen. Anyone that actually likes playing with it? I think this comment predicted the results of such a change pretty well. All maps now have unpredictable wind. Playlist hits new all-time low player count. Though I will say it's funny to imagine someone rage quitting a Rocket League match due to wind. Next, we have a volleyball concept from Brian Brinkman. Now, I think Left might have done something similar to this with a center barrier the ball could pass through, but cars couldn't. Wobei mit Dropshot-Boden wäre das nochmal lustiger. Doch, ist im Grunde eine gute Idee. Isn't an automatic goal. This is also similar to the sideswipe version of volleyball. Wollte ich auch gerade sagen. Das sah übertrieben aus wie die Sideswipe-Map. Da ist mir aufgefallen, dass Sideswipe keinen Dropshot-Boden hat. Aber es sieht wirklich sehr, sehr ähnlich aus. Every hit on the ground isn't an automatic goal. This is also similar to the sideswipe version of volleyball that came out a few years later, though you can play on either side of the net in that game mode. Here's a bit of a surprising post I found during my research. In April 2021, Platrick made their own grass-covered rendition of Farmstead. And over 2 years later, as we know, Farmstead Pitched was added with the Season 3. Ja, es ist original passiert. Nee, mit einem anderen Farbmuster. Okay. Update. Aber das ist passiert. Because I saw some people complaining about the lazy map change or saying, who asked for this? Well, apparently we did, guys. This post had over 1,000 upvotes, and now it's in the game. In January 2018, Sidewinder gave us this. Wisst ihr, was unheimlich wäre? Das ist ja 3 Jahre alt, der Post gewesen mit dem Gras. Was wäre denn, wenn Psyonix vor 3 Jahren das gesehen hat und seitdem 3 Jahre dran gearbeitet hat, Gras auf diese Map zu kriegen? Also wenn das den Speed darstellt, mit den Psyonix Updates raushaut, dann könnte das mit Unreal Engine 5 wirklich noch 4-5 Jahre dauern. This amazing forest map concept that even had someone from Psyonix respond. Wait, Though das ist cool. their nature is neat, non-committal comment means that, unsurprisingly, 6 years later, we still have nothing like this in game. Okay. Next up, we have a rare physical map prototype, the Beach Stadium. Na gut, Beach haben wir ja. Aber ich finde die Strandmap, die wir gekriegt haben, die war gut. Rumble Chaos is a 4v4 game mode in which the power-ups are only available from spawn locations at the center of the field. Ah, okay. Du hast quasi Mario Kart Felder, wo du Kräfte kriegst. Ich würde die vielleicht nicht einfach dahin machen, sondern vielleicht irgendwo in der Luft und dass die zufällig spawnen. Also vielleicht schon in der Mittellinie, aber dass die Höhe unterschiedlich ist. Dass die manchmal hoch sind, niedrig, mittig. Das wäre also fände ich cool. Is one of the most impressive game mode ideas I've ever seen on the subreddit. Rocket Plasma Tech was an attempt to add more depth and strategy to the game by way of different car builds. Each tech would have its own name, color, and logo, and would buff or nerf certain abilities. Ganz ehrlich, das ist jetzt vielleicht ein Hot Take. Ich finde das gut. Ich persönlich fände das gut, wenn sich nicht alle Wagen gleich steuern, gleich viel Speed haben, sondern wenn die Wagen unterschiedlich wären. Warum ich das okay finde. Guckt euch mal Profispieler an. Guckt euch einfach mal Profiturniere an. Welche Wagen benutzen die? Alle die gleichen Wagen. Also, es ist jetzt ja, weil das Argument dagegen ist ja, oh, dann sind manche Wagen ja krasser als andere, dann werden gar nicht alle Autos benutzt, sondern alle Spieler benutzen nur eins, nämlich den besten Wagen. Das haben wir doch jetzt schon. 80% der Spieler benutzen den Octane oder den Fennec. Ich würde sogar die Behauptung aufstellen, dass die Variation viel, viel größer wäre als jetzt, wenn alle Autos unterschiedlich wären. Zum Beispiel manche Wagen haben vielleicht in der Luft noch einen Extrasprung, steuern sich aber langsamer. Manche Autos sind ultra schnell, du hast aber vielleicht, keine Ahnung, weniger Boost. Manche Autos laden vielleicht automatisch Boost auf, haben dafür aber schlechteres Drifting oder so. Also da hast du ja unmenschlich viele Möglichkeiten. Überleg mal, wie frisch sich Rocket League anfühlen würde, wenn du einfach unterschiedliche Autos hättest. Ich weiß, manche Leute hassen das, aber das könnte man ja für Rocket League 2 machen. Ne, Rocket League kann weiterhin so bleiben, wie es ist,
alle Autos sind gleich, es werden nur 2 Autos benutzt. Aber für Rocket League 2, du könntest das machen. Und ich wäre ein großer Befürworter dafür. Es wird sich so frisch anfühlen, das Spiel. Und du machst ein Auto, was einfach einen Turbo-Boost hast, dass wenn du Boost doppelt drückst, der auf einmal so einen Turboschub nach vorne macht. Also 1000 gute Ideen habe ich, wenn ich sowas sehe. Ich finde, es spricht mehr dafür, als dass Sachen dagegen sprechen. Speed and boost, jump height, and bump resistance. On the field, boost pads would now match your plasma tech color, and also a logo by your name on the scoreboard would tell other players the specific build you were playing. On top of that, the brothers created Halo-inspired medals to better highlight specific in-game achievements. Post, here we are in 2024 with a club system that continues to be pretty much useless. Ja, falls ihr nicht wusstet, es gibt ein Club-Feature, wo du andere Leute in deinen Club einladen kannst. Dadurch hast du bei Turnieren einen Clubnamen und du kannst theoretisch auch eine Custom-Farbe erstellen. Also dann bist du nicht mehr orange oder blau, sondern du machst dein Team weißes. Aber die meisten Spieler, zumindest ich habe das auf Default angestellt, weil manche Farbkombinationen einfach ein bisschen anstrengend sind für die Augen. Halt das, was du in jedem Spiel hast, was ein Clan-Feature hast, wo du für den Clan Punkte sammeln kannst. Und dann kannst du dir, stell dir mal einfach vor, es gibt ein Clan-Feature und immer wenn du mit Leuten aus dem Clan spielst, sammelst du Clan-Punkte. Mit diesen Clan-Punkten kannst du dir dann Reifen, Skins, Torexplosion holen. Sache, die es in original jedem Spiel gibt, was ein Clan-Feature hat. Nur bei Onyx ist es, wir haben ein Clan-Feature, was können wir damit machen? Nichts, du kannst die Farbe von deinem Auto ändern. Das haben wir ja quasi, zumindest wir PC-Spieler haben das, weil mit Buckets-Mod gibt es ja viele Maps, wo du das hast. Das gibst du. Ich kann jetzt ins Training gehen und die Map aufrufen, wo ich das hab. Goalie walls to work on accuracy, barriers to dribble and shoot around, and speed-gated nets are all great ideas, and it's a shame none of this is in the actual game yet. Ja gut, muss man auch sagen, dass das nicht im offiziellen Game ist, ist natürlich schade. Und dass es quasi nur für PC-Spieler ist, ist auch ein bisschen schade. Wobei habe ich Buckets-Mod gesagt, du brauchst nicht Buckets-Mod. Du kannst einfach so Mods runterladen. Es gibt bei Steam ja einen Workshop-Bereich. Speaking of not in the actual game, in 2017, Dark Penguins also presented his idea for a simplified custom map creator. Though I did find it interesting that some of the highest voted comments on Map Creator. Ja. The post recognized the amount of work involved in such a project, along with the very real fact that a lot of players would probably not care too much about the feature. Ich meine, es wäre cool. So ein paar Leute würden richtig wie so Goblins da reingehen und Maps erstellen. Aber es ist so ein bisschen, glaube ich, wie der Map-Editor in Bloons von 6. Ne, als der reingekommen ist, dachte ich auch, boah, krass, richtig heftiges Feature. Das ist einfach Content für das nächste Jahr. Und in der Realität hat sich niemand so richtig für den Map-Editor interessiert, obwohl da coole Sachen mitgemacht wurden. I've definitely seen a lot of requests for more post-match statistics and data over the years. Ja, also das fände ich auch gut, wenn du nach dem Spiel mehr Statistiken hast, weil du hast ja manchmal Statistiken. 2017 does a pretty good job of showing what that might look like. Oh, it would be great to see what else each player did besides just goals, assists, saves and Es kann ja auch nicht so kompliziert sein, weil die Daten werden ja bereits getrackt und die können dir angezeigt werden. Also, ganz ehrlich, Hot Take, eine Woche. Gib einem Praktikanten eine Woche und er macht dir das. In the history of Rocket League, there's only been a couple major updates to quick chats. This post in 2019 proposed the ability for the community to submit and vote on new additions. What quick chat would you add to Rocket League? Let me know in the comments below. Wir hatten jetzt zum letzten April andere Quick Chats. Oder war es vorletzten April? Im Grunde hast du alles, was du brauchst im Quick Chat. Das Einzige, was dazukommen könnte, wären halt lustige Kleinigkeiten. Dann brat mir doch einer einen Storch, dass einer sowas braucht als Quick Chat. Wobei, wäre ganz lustig. Okay, wisst ihr was? Den Jokes- und Meme-Part, den gucke ich mir jetzt privat an. Checkt das Video doch mal aus, wenn ihr den Part sehen wollt. Würde ich sagen, waren jetzt ein paar interessante Ideen, die hier vorgetragen wurden. Gerade das mit den Custom-Autos würde ich so gerne haben. Ich hoffe, das war interessant. Zumindest ich fand es interessant. Lasst mich wissen in den Kommentaren. Und dann sehen wir uns aber bis zum nächsten Mal. Vielen Dank fürs Zusehen. Bis dahin, Leute. Und ciao.